Nur einmal im Leben findest du wohl jemanden, der alles verändert. Diesen besonderen Menschen, bei dem du das Gefühl hast, ohne ihn nicht vollständig zu sein. Diesen Menschen, dessen Lachen dir die Welt bedeutet. Diesen Menschen, der dir zeigt, dass es absolut okay ist, man selbst zu sein. Dich eben nicht verändern will, sondern dich so nimmt, wie du bist. Ihr zwei seid für mich Familie füreinander. Denn man sagt, Familie ist da, wo das Leben beginnt und die Liebe niemals erlischt. Wo Träume Wirklichkeit werden und Glück ein Zuhause hat. Da, wo Menschen sich am besten kennen, am meisten vertrauen und immer unterstützen. Wo es uns Wurzeln verschafft und Flügel gibt zugleich. Sicherheit schenkt und Freiheit zu gleichen Teilen. Diese Besonderheiten, all das findet man halt auch bei euch. Die Besonderheiten, all das findet man halt auch bei euch. Das ist ein Wurzeln. Das ist ein Wurzeln. Das ist ein Wurzeln. Das ist ein Wurzeln. Wer hätte vor zehn Jahren gedacht, dass wir heute hier stehen. Wir wussten beide von vorne glaube ich an gar nicht wirklich, was das alles bedeuten wird und wo das jetzt enden wird. Ich weiß noch ganz genau, als du damals sagtest, ich kann dich eh nicht haben, wie sehr es sich dein Gesichtsausdruck eingeprägt hat. Und das werde ich nie vergessen. Danach habe ich die beste Entscheidung in meinem Leben getroffen. Die Entscheidung für uns und für unsere Liebe. Und jetzt versuche ich etwas in Worte zu fassen, was man eigentlich überhaupt gar nicht in Worte fassen kann. Weil das so tief in meinem Herzen verankert ist. Du bist der wundervollste Mensch auf Erden, den ich kenne. Und ich könnte nicht glücklicher sein, dass du mein Ehemann wirst und irgendwann mal der Papa von unseren kleinen Würmchen. Zusammen schaffen wir alles. Ihr beiden in eurer gemeinsamen Zeit, da habt ihr wohl schon unzählige Male Ja zueinander gesagt. Ja zu den verschiedensten Dingen im Alltag. Ja damals zu eurem Zusammenkommen. Zu vielen Herausforderungen, die es gemeinsam zu überwinden galt. Und doch vor allem habt ihr beide Ja gesagt. Zueinander. Und zu einem Wir. Dezitagierende Wörter Dezagierende Wörter Dezagierende Wörter Vielen Dank.